Hallo zusammen und herzlich willkommen zu einem neuen Video und heute gehe ich nach Lachen. Ich treffe jetzt den Moritz und wir gehen zusammen als Swiss Creator Meetup. Sali! Our emotions are one and the same. Wir haben den Zug verpasst. So come on over, we can persevere, persevere. So, wir sind jetzt im Zug und vielleicht gibt es ein paar Shots, aber ich habe, glaube ich, nicht mehr so viel Schnell. So, wir sind jetzt in Zürich HB und gehen jetzt aufs Gleis 25. Ganz. Zug verpasst. So, wir sind jetzt in Lachen angekommen und gehen jetzt zum Meetup-Platz. Ich gehe jetzt erstmal ins Wasser. Mit Kleidung, scheißegal. I'm torn apart. Believing you are a scar. Some of the darker days could only go so far. I've been worrying about what you're thinking of. Said I could feel it when So, wir gehen jetzt ein bisschen Volleyball spielen und haben jetzt gerade Weinchen in der Mitte im Wasser gespielt und ja. Hallo. So come on over, we can persevere, persevere. Said I could feel it when you left me here. Das ist der Angie Smith und er macht Vlogs und auch Ja, wir sind aufs falsche Tram gestiegen.